Architekten habe ich den Plan und die DXF-Datei bekommen. Nun werde ich die Einzelteile des Korpuses über den DXF-Import in unserem Editor hereinholen. Nun muss ich nur noch die Werkzeuge und die Bearbeitungsgänge hinzufügen. Das war nun der letzte Bearbeitungsschritt und nach dem Speichern ist nun das Programm bereit, direkt an der Maschine abgefahren zu werden. Zu guter Letzt noch eine 3D-Ansichtskontrolle und dann kann es im CNC-Board aufgelegt werden und über die automatische Saugerbestückung positioniert werden.